Es ist dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Starnsdorf vor. Ich war leer von der Akademie. Und doch habe ich allein, allein auf mich gestellt, ganz Europa erobert. Der Militär hat mich verjogen. Jeder hat mich verlogen, sogar die SS. Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederzurechtiger, treuloser Feiglinge. Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verblieben. Ich bin Feiglinge, verreißer, versager. Mein Führer, was Sie da sagen, ist ungeheuerlich. Die Generalität ist doch kein Schmutz des deutschen Volkes. Aber alle dieser Verräter werden bezahlen. Sie werden das Saufen in ihrem eigenen Blut. Sie nennen sich Generale, weil Sie Jahre auf Militärakademie zugebracht haben, nur um zu lernen, wie man Messer und Gammel hält. Jahrelang hat das Militär mal eine Aktion in Luppe hielt. Es ist doch ein Schmutz. Ich bin mit dem Schmutz. Ich bin mit dem Schmutz lassen. Das ist doch nicht so seitlich. Ich bin mit dem Schmutz.